Ich hätte auch noch Red Bull gehabt. Ich habe keinen mehr. Energy Drink. Ja, keine. Du bist ja Vegetarier. Hinter mir sind vier Pack 12er Red Bull Packs. Du Ich würde gerne. Wir hätten uns ganz gerne sollen eins geben. Swiss Legends nehmen, Bronze 5. Also weißt du? Kannst du schicken per Post? Mit diesem Girls Swiss Academy. Versus nennen, ja. Also wenn wir das Game verlieren, haben wir gegen fünf Frauen kassiert. Das wisst ihr schon. Ja, wieso? Willst du wissen, was das Ding sind? Girls Academy, hallo? Ja, Sie könnt ihr auch Frauen, irgendwelche scheißegal. Spitze im 14-Jährigen nehmen. Ja, wahrscheinlich ja. Die haben einer, der nicht connected ist. Ja, das ist wieder Gut, einer, der auf was dem ist Gameboy spielt. Ah, das ist ihre Vayne. Drei, die sind. Vayne. Gut. Gameboy Color, ey. Batterien wechseln. Fick den Wichser einfach. Geschützli auf Mitte stehen und hängen. Ganz einfach. Ich kann mir vorstellen, plötzlich bist du einfach AFK. Ja, die gehen schon gepisst. Weißt du, ein riesen Teamfight, Pentakill. Ah, Penta, gut. Da gehen wir schnell auf. Easy. Easy Penta. Ja, da. Was? Problem? Very interesting. Da, schau, ich gebe dir das mit auf den Weg. Ist gut. Ich leg jetzt kein Geschütz, das habe ich nachher nicht mehr. Und da. Ja, schau der Gubin, sobald er Mädchen sind Frauen, das ist ganz flirten. Hack Feeders, good leg. Aber ich wollte sagen. Nein, warte, es geht noch anders. Nein, die Power auf der Bot, das ist schon. Wow! Break dein Sword! Minions have spawned. Fascinating. Isn't it? Hol noch mit was. dem Ach, was kannst Mach ich. du? Ja, gut. Warte, wie sieht der Heim What the fuck, ist der Ding Schon gekommen? voll Ist der Wort hier gekommen? Ich kann da eine andere. Aha. Bist du Ninja gewesen? Ich kann Alter, wahrscheinlich. wie du aussiehst, Mann. Du musst dann schau das schnell um, das unmöglich. Ich weiss nicht einfach auch ein Wort, ich kann da nicht teleportieren. Er hat den Tower kaputt gemacht, der Hurensohn. Er hat schon wieder einen kaputt gemacht, so ein Hurensohn. Jetzt bin ich im Arsch. Er hat instant meine Türme kaputt gemacht. Nein, das hat schon drei Stacks. Stopp, Feed! Du weißt, was willst du gerade mitkommen? Ich kann mitkommen. Oh, wirklich? Er fehlt, gell? Ich hab das fast First Block gemacht. Cycle. Also ja, ich wär fast drunter gekommen. Ich sterbe. Ich sterbe! Gank! Exceeding output capacity. Ich kann nicht haben. Er ist slow, er ist slow, er ist slow! Ich komm mit dir vom Gang, okay? Hallo, Didi. Ja, ich bin low. Er ist low. Die ganze Scheiße Wer Welt ist ist low. Ich komm mit dir vom Gang. Bist du bereit, Didi? Bist du bereit? Ja. Order, entropy, a never-ending cycle. Ah, bist du scheiße. Komm jetzt! Alles habe ich geused für dich, Kill. Lass uns Track das laufen. Los, sie haben auch schon geschützt. Eingeleitet! Du weißt nicht, wie heim mit Dingen exhausted normalerweise. Scheiße, auf Exhaust, Kollege. Nein! Oh, aber der Ignite ist jetzt echt göttlich gewesen. SS Nasus, der ist ein bisschen mit dir runtergelaufen. Vor etwa 10 Minuten. So. Oder ist. Er zog den Busch. Merci. Die haben jetzt geil outplayed, Wayne hä? ist Ich bin da. Ja, ich bin da. Also, Alter! Sorry, ich bin das Tryhard. Nein, er ist slow! Nimm keinen. Didi, du bist so schlecht. Haben wir dir geholfen, beide? Kill, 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 kill. Er ist low, er ist wirklich low. Scheiße, jetzt waren wir nicht bekommen. Achtung. Nice, vier. Jetzt kill dich. Root divided by Killing spree. Double kill. Oh, darf ich auch noch etwas? Ja, ich hab sogar die TP da. modulator on. Ja, sorry. Smaller than the diagram. Boah, das wär nicht geil. Hast du nicht? Die Potions gekauft. Jetzt kann ich schon lange auf die Lane. Hey Junge, ihre Mission gewinnen, Mann! Zeig dich nicht zu früh. Ich push da Ja. mit, ne? Lass uns. Ja, passt. Der ist. Ja. Gargas kommt auch. Lauf zu meinen Geschützli, wir sind gerade dort. Lauf zu meinen Geschützli! Verkackt. Mein Freund. Yes, hurry. Bringst du noch Wort? Ja, ich kann nicht, sorry. Lange noch nicht. Ich kann zuerst. Ich bin auf Armor gegangen, einfach, dass ich kann Damn, die hast ganz Dank. besser protecten. Nein! Was, nein. Kein Stank! Ja, ja, gefehlt. Das Stun ist schon ein bisschen. Ganz ehrlich, Loli, mach das Zeug nicht im. Das macht mir Angst. Autsch, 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 autsch. Weißt du, ja so. Shit, sorry. Slain. Das ist scheißegal, ey. Lass, das ist 75 Stacks. Ist das viel? Nein, ist wenig. Nice, die hast. Da wär toi! Toi toi! LOL. An enemy has been slain. Nein, ich hab keins gefunden. Nein, gar nicht. Ich bin so vorsichtig. Er stirbt noch, er stirbt noch. Es ist Nasus und dann ist in die Mitte gelaufen. Es steht Ja, Gargas bei mir. 2-0. Keine Ahnung. Willst du killen? Hallo. Mhm. Ah! Killing spree. Also nicht wegen mir. Nein. Your team has destroyed Ist der Suche und hat daneben gestochen. Noob. Kannst du bitte fahren? Hat den Neben gestochen. Ich hab's gerade gemerkt. Oh, ich sollte einfach den Farm. It's smaller than the diagram. Wenn nicht mehr so viel live. Und Gleich nachher, wenn ich wieder rum bin. Warte, Sie sind glaub dran. Sind sie dran? Wen kommt mit, gell? Ja, Break oder ist schon ab, etwas gekillt, ja. keine Ahnung wie. Jetzt sind wir zurück. Schaffst du ihn auch noch? Aber ich hab Ah, Bye. wen tötet dich? nicht. Ja, sie tötet mich. Aber egal. Oh Mann. Das hab ich schon gegeben. Könnte Drake. Heimerdinger, Ja, Alter. noch. Break, Ich hab nicht mal gecheckt, dass ich den Sub gekillt habe. Ich weiss nicht mal wo und wie. Er ist echt da gewesen. Der Sub ist echt durch meine Geschützli gelaufen und dabei drauf gegangen. Ganz einfach. Es ist Nasus. Es gegeben. Aha! 42. I knew it! Now! What was the question? Ja, such und wieder. Ich kleine Bitch. Hat er auch Frozen Heart gehabt? 40 Sekunden Blue. An uncommon denominator. Heimerdinger ist einfach einer zu viel, sorry. Ja, das ist echt super. Ja, komm her, komm her, komm. Komm, Boys! Komm ein bisschen, komm ein bisschen zu meinen Towers. I concur. Oh nein. An enemy has been slain. What the fuck? Alter, what the Blue. In die Blue. Oh Scheiße. Ich könnte es grad durchziehen. I could do that better. Nicht? Nein. Fuck. Ah, sie kommen. Der ist mitgekommen, ich komme mit. Ich komme dir! Das ist gut. Slain an enemy. Ah, ich denke, oh shit, mit Top Tower. Your turret has Treffen been wir's. Ich glaube nicht. Hab ihn gestunt. Ich hab Full Agrometer oben. Ich muss nur noch etwas Also treffen. komm. Da ist ein Jungs, ich habe noch ein irgendwie. Ich komme. Das ist Vayne. Nein, nein. Sie ist tot, sie ist tot. Ist gut, ist gut, ist gut. Der wartet. Das ist ein Nasus. Nice. Ich habe mein Schild. Und der Hilfe kann darum. Ja, nur sie ist ab. Der Rest ist eins rein. Außer eins rein. Hidi, bist du bereit? Den holen wir auch noch. Komm, die. Ja, ich hab nicht so viel Leben gerade. Oh, TP, TP, TP! Warte, nehmen wir noch. Lass es. An enemy has been slain. Nein, sie ist gestorben. Ja, wieder Ich stand gestorben. sie, komm. Gut, dann wir haben jetzt gerade praktisch einen 5-Ace-Trade gemacht. Und zurück. Wo ist sie an? Sie ist tot, du hast sie gekillt! Aha, ich? Ja. Nein, nicht Ja. ich, er. Doch, du. Ah, sie Nein, aufgegeben. wieso? Sunfire. Okay, Ah, Oh, das ist schlecht. sorry, ich kann sie nicht wieder umbringen. Ja, nein, ist schon gut. Ja, was soll ich machen? Sie ist unsichtbar gewesen, als ich gestorben Ich bin. glaube, ich habe carried. Ja. Nein, Das ist nicht der Da, Heim-Ding. ich bin's gewesen. ich. Ja, sie Ich war definitiv der Jungler gewesen. Nein, Leo. Also ich habe ja nichts gemacht. Du hast einfach Schüsse gesehen, bist AFK gegangen und er ist so dumm gewesen, ist reingelaufen, oder was? Ja, also, Ding ist es gegangen. Also, ich bin eben einmal im Jungle oben bei der Raptor bei den Gegnern gewesen und Jen ist durch die Mitte gelaufen und ist gestorben. Das ist shit. Ey.